Wie man hört, klingt das... Also diese Geräusche machen die Außerirdischen in Arrival. Viele dieser Sounds sind einfach fantastisch. It's probably a 2 out of 10 in terms of his hearing. He's having trouble even communicating with me. Vergiss den Lautstärkeknopf. Wir stecken nämlich gerade in der Haut eines Mannes, der sein Gehör verliert. Ein Mikro saß oben am Kopf, eins im Mund. Wir hatten ein Außenmikro, eins am Rücken und eins am Brustkorb. Und so bewegen wir uns im Film durch Riz Ahmeds Körper. Man hört also nicht nur innen und außen. Wir haben probiert, innerhalb des Körpers Variationen zu schaffen, um eine ganz neue Klangpalette zu kreieren. Mr. Stone, your hearing is deteriorating rapidly. And the hearing that you have lost is not coming back. Eine nahezu Tauberfahrung, die dem Sounddesigner den Oscar für den besten Ton beschert. I can't fucking hear you. Do you understand me? I can't. I'm fucking deaf. I'm fucking deaf. Der 51-jährige Nicolas Becker ist die reinste Ein-Mann-Klangfabrik. Bevor er den Zuschauer in sein Universum entführt, egal ob die Reise ins Körperinnere oder an den äußersten Rand der Galaxie geht, taucht der Geräuschemacher erstmal selbst in seine völlig neue Klangwelt ein. Der schon in der Kindheit Astronomie, Musik und Kino besessene Franzose wächst im Pariser Vorort Sèvres auf. In der Oberstufe wird der Junge, der nach den Sternen greift, Mitglied einer Amateur-Theatertruppe. Heute tüftelt er in seiner Soundküche im Herzen von Paris an neuen Klängen. Das liegt wahrscheinlich auch daran, dass meine Eltern mich keine Filme im Fernsehen gucken ließen. Also sah ich, wenn ich abends wach wurde, durchs Schlüsselloch fern. Hören konnte ich nichts. Ich hatte nur die Bilder und fing wahrscheinlich deshalb an, mir zu den Bildern den passenden Ton zu denken. Als ich 15 war und total verrückt nach Ton, Film und Musik, bekam ein Verwandter von mir mit, dass ein Geräuschemacher am Film einer Freundin mitarbeitete. Dem durfte ich bei der Arbeit zugucken und das war eine echte Offenbarung. Vous changez d'avis, docteur? Oh, Brad! Ich hatte einen Job bei einem Typen, der Schatten der Leidenschaft bearbeitete. Ich habe also mein erstes Sound-Editing für diese Seifenoper gemacht. Allerdings war der Mann grundsätzlich ab 14 Uhr besoffen. Und das war mein Glück, weil er dann nicht mehr arbeiten konnte. Er konnte kaum noch gerade sitzen. Also habe ich sämtliche Geräusche gemacht. So konnte ich sehr schnell Berufspraxis sammeln und das Handwerk erlernen. Er hat mich trotzdem nach 6 Monaten gefeuert, weil ich angeblich zu viele Fragen stellte. Er meinte, ich sei ein hoffnungsloser Fall, der es in der Branche nie zu etwas bringen wird. Mit 26 arbeitet er am Film Hass von Mathieu Kassovitz mit, der den César für den besten Ton gewinnt. 250 Filme später ist Nicolas noch detailverliebter denn je. Dazu gehört auch mal ein ganzes Jahr lang die Soundkulisse eines Ortes aufzuzeichnen, um jede Nuance der 4 Jahreszeiten im Kasten zu haben. Um 2006 einen Film angemessen vertonen zu können, der sich während eines ganzen Spiels komplett auf Zinedine Zidane fokussiert, besorgt Nicolas sich sogar ein Stück Rollrasen und Fußballschuhe. Seine Geräusche produziert er stets selbst. Soundarchive sind für ihn ein No-Go.
Weil meine Eltern Sportlehrer waren, verbrachten wir die Ferien immer draußen in der Natur. Wir machten zahllose Bergwanderungen, fuhren Kajak, gingen klettern. Ich habe als Kind viel Zeit draußen verbracht und entwickelte dadurch ein symbiotisches, ginge zu weit, doch ein sehr enges Verhältnis zur Natur. Einen naturgetreuen Klang zu schaffen, bedeutet immer auch, die persönlichen Erinnerungen jedes Zuschauers zu triggern. Die akustische Proustsche Madeleine jedes Einzelnen zu finden. Wenn wir uns im Film durch den Wald bewegen, ist die Geräuschkulisse so echt, dass sie Erinnerungen weckt. An Erlebnisse aus der Kindheit oder auch später, die plötzlich wieder in einem hochkommen. Ach du Scheiße. Oh shit. Hoffentlich ist sie nicht kaputt. Ich habe die Festplatte fallen lassen. Das ist ein See, der auftaut. Viele dieser Sounds sind einfach fantastisch. Das perfekte Rohmaterial. Die Klänge sind strange und trotzdem real. Dann haben wir noch zertretenes Eis. Oder hier Eiskristalle, die zerkleinert werden. Jetzt wird's musikalisch. Das ist spannend, denn plötzlich fangen die Eiskristalle an zu singen. Manchmal kommen Wale an die Wasseroberfläche und stoßen dort Schreie aus. Walgesang unter Wasser kennt man ja. Doch wenn sie außerhalb des Wassers vokalisieren, was sehr selten ist, klingt das echt verrückt. Wie man hört, klingt das... Also diese Geräusche machen die Außerirdischen in Arrival.